damit hallo und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Ausgabe von The Witcher 3 Wild Hunt. Mein Name ist Geralt und heute wir gehen zu Cerys Ankret und schauen, was das für eine Quest ist. Liebling der Götter, wir müssen beziehungsweise eigentlich müssen wir jetzt erst zum Udalrik und fragen, wo die Cerys abgeblieben ist. Wir müssen uns dahin. Die lange Suche nach Ciri führte Geralt zu diesem Schluss. Uma, der hässlichste Mann der Welt und Opfer eines Fluchs, war der Schlüssel, um Ciri wiederzufinden. Geralt musste den Fluch brechen, und so brachte er Uma zur Zuflucht der größten Spezialisten für Flüche, zur Hexerfestung Kaer Morhen. Ach Mensch, da muss ich auch mal weiter durch, gell? Ja, jetzt machen wir das mit Ceres und dann schauen wir mal, was so in Kaer Morhen abgeht. Also, wo ist der Udalrik? Hey Udalrik! Wo ist denn die süße Rothaarige? Oh, ein Anschlagbrett! Und einen Border gibt's da! Beste Drachen, sucht ihr ein Geschenk für euer Kind, dann besucht den buckligen Bürger und kauft seine ausgezeichneten Drachen aus Holz und Schwimmblasen. Wangers Hinrichtung. Wanger, auch bekannt als der Frevler, wurde für seine Beleidigung der großen Muttergöttin Freya hingerichtet. Seine frevelhafte Zunge wurde im Herdfeuer des Tempels verbrannt und sein Mund den Vipern vorgeworfen. Möge sein Schicksal eine Warnung für all jene sein, die es wagen, unsere himmlische Mutter zu verunglimpfen. Dann wundert es mich ehrlich gesagt, dass uns nicht umgebracht haben, also Jennifer und mich, weil wir haben ja ihr komisches Dorf da oder ihren Garten haben wir zerstört. Beziehungsweise Jennifer hat den Garten zerstört, ich nicht. Die Steine warnen. Der Seher Jord hat seine Warnung in den Steinen gelesen. Es kommen dunkle Zeiten. Jeder Sohn und jede Tochter von Clan Brokkar soll Freya Opfer bringen und sie um Beistand bitten. Wer diese Pflicht nicht erfüllt, wird auf Geheiß von Jarl Udalrik ausgepeitscht. Auftrag. Nils verschwinden. An alle, die etwas wissen könnten. Nils aus unserem Dorf ist verschwunden. Er ist nun schon viele Tage fort und keiner weiß, wo er steckt. Wer etwas gehört hat, der komme bitte zu mir. Auch wenn die Wahrheit bitter sein sollte. Meine Schwester Brit und ist mit ihm verlobt und außer sich vor Sorge. Sie weint ganze Bäche. Ich schwöre bei Hemdall, wer uns Kunde gibt, bekommt eine anständige Belohnung. Kevan. Nehmen wir mit. Das schaut nach neue Quest aus. Heimkehr der Krieger, Männer, Beute zugesucht. Bla bla bla. Okay, haben wir eine neue Quest. Hände weg von unseren Mädchen sonst. Sonst was, hä? Und der Udalrik, ist der da in der Hütte wird drin sein, oder? Das war's. Muss morgen wiederkommen. Man kriegt kaum eine Audienz, wenn er mit den Göttern plaudert. Still! Wir haben einen Jarl, der Der die Junge Götter an hört. Kret ist Diese ein Gabe toller verlangt Hecht. Respekt. Hat ganz alleine einen Riesen getötet. Na Jungs, Willkommen im Hause des Jarls Udalrik vom ehrenwerten Clan Brokkar. Sei gegrüßt. Ich möchte zum Jarl. Tritt ein. Der Jarl spricht noch mit seinem Propheten. Ist bald fertig. Eine Sache. Pass auf, wo du hintrittst. Warum? Der Jarl mag kein Licht. Du könntest stolpern. aha. Wir sind gleich fertig. Da tauchte eine riesige Seeschlange auf und biss mir meinen Arm ab. Die Götter haben gesprochen.
Sie wollen ein Opfer. In meinen Augen solltest du dich eher der Schlange stellen, Jarl. Nein, sie verlangen ein Opfer. Die Zeit ist gekommen, ich weiß es. Wir brauchen ein deutlicheres Zeichen. Wir warten bis zu deinem nächsten Traum. Ich brauche nicht noch mehr Zeichen. Ich suche Cerys. Sie soll hier gewesen sein. Ankrets Tochter? Ja, Ja. sie war hier. Die Wo suche ist ich. sie jetzt? Was? Cerys. Wo ist Cerys? Weiß nicht, keine Ahnung. Schluss mit den Fragen. Ich möchte jetzt gern pimpern. Geht das? Weißt du, wo Cerys ist? Was ist mit ihm passiert? Oh, weiß es. Moment. Habe ich etwas Falsches gesagt? Bitte vergib dem Jarl. Es geht ihm derzeit nicht so gut. Ist er krank? Während Krachsfeier schien ihm etwas unwohl zu sein, aber... Verzeih, ich muss zu ihm gehen. Wo ist Cerys? Ich muss sie finden. Keine Ahnung. Frag herum. Danke. Na toll. So genau wollte ich das gar nicht wissen. Immer diese präzisen Angaben. Den Sturm in der Holzbucht? Ja, als wäre es gestern gewesen. Aufgrund fiel über Bord und wäre fast ertrunken. Udalrik ist in die Wellen gesprungen und hat ihn gerettet. Als hätten die Götter geleitet. Er sagte, ihre Stimmen hätten ihm befohlen, in den Sog zu springen. Sie haben ihn leider nicht vor Lachen geschätzt. Erstmal ausrauben den guten Udalrik. Wir nehmen alles mit. Wasserflaschen. Frage im Dorf nach Cerys. Wo wird jetzt die wieder Hast du sein? den Kopf abgeschlagen? Einen Riesenkopf über den Kamin. Was für ein Schmuck. Ui. Du, Bootsbauer, weißt du, wo Cerys ist? Weg von unseren Mädchen sonst. Du, Kaufmann, weißt du, wo Cerys ist? Ach, verdammte Axt. Du siehst nicht aus, als könnte man mit dir feilschen. Ich bin eher der Karten. Nein, das bin ich garantiert nicht. Bis dann. Geralt von Riva? Hund, weißt du, wo Cerys ist? Nein. Ja, was soll denn jetzt da eigentlich da? Vielleicht war es der Border. Gehen wir mal zum Ich Border. werde Priesterin, wenn ich groß bin. Ich will keinen stinkenden Mann. Hey, Border, weißt du, wo Cerys ist? Was kann ich für dich tun, Reisender? Kannst du mir die Haare schneiden? Sie hängen mir in die Augen. Der Border, der was selber Glatzen hat. So eine neue Frisur. Na, draufgeschissen. Bis dann. Bis dann. Okay, also der war's auch nicht. Der war's auch nix. Ja, was soll ich jetzt da? Mädchen, weißt du was? Du bist ein bisschen zu jung für mich, sorry. Außerdem bin ich vergeben, ja. Vielleicht hat der Schmied. Hey, du, weißt du was? Du vielleicht? Was bringt dich her? Nix, bitte. Lebt wohl. Was geht. Wen soll ich denn jetzt doch fragen? Du siehst krank aus. Trink lieber etwas Met in der Taverne. Was willst du von mir? Ich will wissen, wo die süße Rothaarige ist. Also nicht Triss, sondern die andere süße Rothaarige. Sein könnte. Hübsche Narbe. Willst du meine sehen? Klar, zeig her. Du vielleicht? Du willst gar nicht mit mir reden? Ich rate dir, such keinen Ärger, sonst findest du mich. Ja, mein, die Hütten da rein. Ist nix. Ja, Kruzifix, was soll ich denn jetzt da machen? Mach unsere Jungs nicht wütend. Du vielleicht, Du was du... siehst furchtbar blass aus. Nein. Ja, wen soll ich denn hier jetzt da fragen, Kruzifix? Nimm dich vor den Banditen in den Hügeln. Da vielleicht? Ich hasse dich.
Ceres war hier, habe ich gehört. Ah. Ja, es ist eine Ehre, die Tochter Ankrets zu beherbergen. Hatte sie einen Grund für den Besuch? Weiß ich nicht. Irgendeine Angelegenheit. Du hast sie also nicht gefragt? Ach, ich ziehe den Leuten nichts aus der Nase. Wenn sie nicht reden wollen, lassen sie es. Ach ja, du Nichtsnutz. Ihr wisst es. Sei gegrüßt. Einen Monat lang kaum eine Menschenseele. Und dann kommen die Gäste von weit her wie ein warmer Sommerregen. Bist du müde, Reisender? Hungrig? Wo ist die Ja-Option? Ich suche eine junge Frau. Ja, ich suche auch eine junge Frau. Ich suche Ceres, die Tochter des Jarl Ankret. Knapp verpasst. Das Mädchen war soeben hier. Wohin ist sie gegangen? Wollte etwas über die Kindheit des Jarls wissen. Ich sagte ihr, dass sie Bergthora und Eirik fragen muss. Wer zur Hölle ist das? Eine Ziege. Wer sind Bergthora und Eirik? Vor vielen Jahren stand Eirik dem alten Jarl nahe. Der Jarl hat ihm geholfen, Bergthoras Herz zu gewinnen. Sie wohnen am Ostrand des Dorfes. Pass auf dich auf. Sei gesegnet und gib Ceres meinen Segen, wenn du sie siehst. Oh, ich gebe Ceres einiges, wenn ich sie sehe. Heimdall wacht über den Clan Typen. Ja. Aber nicht. Wir kümmern uns selbst. Wohin springst du? Sicher hat er einen Riesen getötet, aber jetzt hängt er in Rom und verführt die Mädels. Den Riesen habe ich ja umgebracht. Vorsicht! Heimdall wacht über den Clan Thyrse. Grüß dich. Ich suche jemanden. Da hast du Glück. Ich bin zwar vergeben, aber das Dorf ist voller hübscher Mädchen. Tut mir leid. Hübsch? Wie? Kann ich sie treffen? Hübsche Mädchen, sagst du? Wo denn? Ob eine mir die Insel zeigen würde? Naja, da gibt es Veja. Sehr niedlich. Fassbinders Tochter. Obwohl, nee, die hat Zähne wie Angelhaken. Deborah vielleicht. Ein feines Mädchen. Gerade Zähne. Hat aber ein Geschwulst unter dem rechten Auge. Maja hat ein liebliches Gesicht. Wenn nur ihr rechter Fuß keinen Knochenfraß hätte. Ach, Mumpitz. Wenn ich's mir überlege, ist keine besonders ansprechend. Doch, Ceres. Ceres ist heiß. Ich dachte gern Ceres pimpern. Aber das geht ja nicht wahrscheinlich. Ich suche Ceres. Dieses dürre Ding. Schöne Rehaugen, entstammt einer ehrbaren Familie. Aber hager wie ein wandelnder Ast. Ich weiß nicht, wo sie ist. Und ihr Vater... Ha, der alte Krach soll ruhig bleiben. Kein Mädel von den Skelligen stirbt auf ihrer eigenen Insel. Also gut. Sie war vor ein paar Stunden hier. Sie wollte mit meinem Mann Eirik sprechen. Sie sollten am Strand auf der anderen Seite der Insel sein. Danke. Pass auf dich auf. Viel Glück bei deiner Suche. Vorsicht! Magst du eingelegten Hering? Ich hasse dich. Ja. Wohin willst du? Ich suche Ceres. Na, mal ein bisschen sprinten, oder? Wir sind ja sportlich. Hoppala. Okay, so sportlich dann auch wieder nicht. Jetzt muss man Erik suchen. Sonder Erik jetzt mit der Ceres zum Tor. Kann man das mal wer sagen? So geht's weiter. Also wenn er die jetzt da gleich pimpert, dann werde ich jetzt wieder. Oh. Das sind Dreier Socken, mit denen wären wir fertig, glaube ich. Ey, wollt das mitnehmen? Ihre Diabler schwärmen rum wie Fliegen auf einem Scheißhaufen. Den haben wir es aber gezeigt. Wir? Du saßt die ganze Zeit auf diesem Felsen und hast um Hilfe geschrien. Hätte ich dich nicht gewarnt, wärst du jetzt Fischfutter. Das sehe ich anders. Ich brauche deine Hilfe.
Und hätte ich dir nicht geholfen? Und wenn ich nicht wäre, würdest du auf diesem Felsen hocken, bis du verfaulst. Bei Freya, na schön. Du hast mich gerettet. Und jetzt muss ich durch das Dorf laufen und Lobeshymnen über dich singen? Das war nicht verkehrt. Sag mir einfach, wo ich Cerys finde. Wo denkst du hin? Hast mir zwar bei diesen Seeteufeln geholfen, das heißt aber nicht, dass ich über Ankrets Tochter tratsche. Ich mach mir Sorgen um sie. Ja. Ich könnte auch allen sagen, dass du ein Feigling bist. Das man mal sauber erpressen. Gehen wir mal in den Arschlochmodus. Du hast die Wahl. Entweder erzählst du mir, wo Cerys ist, oder ich erzähle allen, dass du auf einem Stein gesessen und wie ein Weib geschrien hast. Erzähl's ruhig. Niemand glaubt den Geschichten eines Fremden über einen Inselbewohner. Okay, ich mache mir Sorgen um sie. Sind wir mal... Ich kannte es natürlich auch mit Dingen, aber wir sind einmal in Desta. Cerys sollte bei Udalrik bleiben, ist aber nicht da. Ich mache mir Sorgen. Hättest du gleich sagen sollen. Sie hat nach unserem Jarl und seiner Familie gefragt. Ist zum alten Haus von Udalriks Familie gegangen. Dort, auf dem Hügel. Danke. Leb wohl. Also, war auch gar nicht so schwer. Erst einmal... Ertrunkenen Hirn kann man immer brauchen. Es gibt nur Leute, die keins haben, denen kann man das geben. Schaut nicht, wenn man ein bisschen Hirn dabei hat. Kann ich mit denen noch mal reden? Oh, hallo. Oh, wir suchen Cerys alleine in einem verlassenen Haus. Weißt schon, ne? Gewaltsam angreifen. Was bist du? Hast du eine Quest? Ah. Himmel, bist du eine Erscheinung von Myrrha? Nein, ich bin der Geist der vergangenen Weihnacht. Okay, müsst da hinauf. Okay, ja, die Hütten schaut verlassen aus. Es ist auch nicht gerade eine romantische Location. Aber... Schau mal rein, oder? Cerys, wo bist du? Hier stimmt was ganz und gar nicht. Ja, ich hör's. Frische Fußspuren. Vielleicht von Cerys. Hoffentlich ist ihr nichts passiert. Meiner Kleinen. Das kann ich nicht zulassen. Cerys. Oh! Ohnmächtig. Ich muss sie hier rausbringen. Nein! Was ist passiert? Wo bin ich? Oh, mein Kopf. Der tut so weh. Hast einen Schlag auf den Kopf bekommen. Geralt, warum bist du hier? Ich suche dich. Dein Vater macht sich Sorgen. Ich bring dich nach Hause. Ich gehe erst, wenn ich Udalrik geholfen habe. Das Schwert. Wo ist das Schwert? Ich muss zurück. Du gehst nirgendwo hin. Ich hab dich gerade erst halbtot hier rausgeholt. Ich muss... Du musst mir erzählen, was passiert ist. Sie ist süß. Du kannst sagen, was du willst. Cerys ist wirklich... Ich finde sie süß. Warum bist du da reingegangen? Ich wollte Udalrik helfen. Klar, er hat sich etwas merkwürdig benommen, aber ich weiß nicht, wie ihm dein Spaziergang durch ein Geisterhaus geholfen hätte. Hätte ich das Schwert gefunden. Was hat es mit dem Schwert auf sich? Das ist Brokvar, das Ahnenschwert von Udalriks Clan. Ich brauchte es, um den Fluch von Udalrik zu nehmen. Welchen Fluch? Lange Geschichte. Vor vielen Jahren haben sich Udalrik und sein jüngerer Bruder um das Schwert gestritten. Nach der Tradition gehört das Clanschwert dem erstgeborenen Sohn, Udalrik. Aber sein Vater hat es seinem jüngeren Bruder Aki vermacht. Oha, eine schwere Beleidigung in dieser Gegend.
Schwer genug für Udalric, um ein heiliges Gesetz der Skelligen zu brechen. Er hat die Entscheidung des Vaters öffentlich hinterfragt. Das konnte der alte Jarl wohl nicht durchgehen lassen. Sie haben Udalric an einen Pfahl gebunden und bis zur Hüfte im Meer versenkt. 3 Tage lang. Und danach sind Aki und er fischen gefahren. Ihr Vater dachte wohl, dass harte Arbeit auf See die beiden wieder zusammenschweißt. Seefahrten sind für uns wie eine Kur. Leider hat die Kur dieses Mal nicht geholfen. Ein Sturm brach los und Aki ging über Bord. Udalric hatte mit den Segeln zu tun und seinen Bruder erst gehört, als es zu spät war. Hörte ihn nicht oder wollte ihn nicht hören? Manche Insulaner hatten dieselben Zweifel, aber niemand hat sie ausgesprochen. Was glaubst du? Hat Udalric Aki getötet? Ich will keine voreiligen Schlüsse ziehen. Aber eines weiß ich. Was auch immer an jenem Tag auf dem Meer passiert ist, beeinflusst Udalric noch heute. Und es könnte etwas mit dem Schwert zu tun haben. Wenn du das sagst. Was willst du mit dem Schwert machen? Ich glaube, Akis Geist will es zurückhaben. Der Geist des Bruders? Seit ich denken kann, hat das Inselvolk in Udalric immer den Auserwählten gesehen, zu dem die Götter sprechen. Das habe ich auch mal geglaubt, aber jetzt, angesichts bestimmter Umstände, er ist einfach besessen. Und es ist sein jüngerer Bruder, der ihn heimsucht. Gewagte Theorie. Bricht nicht allein der Gedanke daran ein Gesetz? Mir egal. Ich glaube nicht an Gespräche mit Göttern. Hast du ihn mal gesehen? Er ist mit Narben übersät. Ich dachte, die hätte er sich in Schlachten verdient. Wenn du den Zwist mit sich selbst als Schlacht bezeichnest. Ich habe ihn gefragt. Er sagte, die Stimmen befehlen ihm, sich selbst zu verletzen. Zum Ruhm der Götter. Das glaube ich nicht. Das sind nicht die Götter. Das ist Aki. Oder das ist der Udalric selber, der einfach nicht ganz dicht ist und sich ritzt, weil er es geil findet. Oder weil er Komplexe hat. Keine Ahnung, warum Leute sich ritzen. Ich mach's nicht. Du meinst, Aki rächt sich, weil Udalric ihn hat sterben lassen? Ich habe mit Hjord gesprochen. Der schwört, dass Udalric erst seit Akis Tod Stimmen hört. Und ich glaube nicht, dass Hjord falsch liegt, denn er kennt die beiden von klein auf. Vielleicht lässt Aki von Udalric ab, wenn wir ihm Brokva geben. Keine schlechte Idee. Vorausgesetzt, wir haben es mit einem Geist zu tun. Aber irgendetwas stimmt da nicht. Was denn? Aki ist auf See ertrunken, sagtest du. Aber es spukt hier in diesem Haus. Aki und Udalric haben hier beide gelebt. Vielleicht deswegen. Danke für deine Hilfe, Geralt. Aber ich muss das Schwert holen. Kommt nicht in Frage. Ich hole es. Wirklich? Danke. Dann kann ich zu Udalric gehen. Nein, du bist zu schwach. Vielleicht kippst du unterwegs wieder um. Warte hier. Wir gehen zusammen. Zusammen? Kann ich mit dir noch mal reden? Kann ich dich kurz sprechen? Alle trauern um... Okay, nein. Also ich kann... Es ist traurig, wenn jemand wie Bran stirbt. Alle sagen, dass er ein guter König war. Es wäre auch nicht passend, anders über die Toten zu sprechen. Stimmst du dem denn nicht zu? Bran hat sein Leben auf See verbracht. Während er unterwegs war, haben Feen die Inseln von innen zerstört. Die Leute waren wütend, dass es keinen Mittler oder Schlichter gab. Aber dann kehrte Bran mit Beute zurück, gab ein Fest, ließ den Met in Strömen fließen und alle liebten ihn wieder. Ich weiß nicht warum, aber mir gefällt die Cerys total gut. Vielleicht ist die Narbe an der Seite, die sieht irgendwie süß aus. Leb wohl. Ja, leb wohl. So wohl leben der wir jetzt nicht, weil wir müssen jetzt da rein. Und dieses komische Schwert da holen. Und wenn wir jetzt gleich sauber gegen Geister kämpfen, der mal Ghostbusters! Und da gibt's da schon was. Einen Schlüssel haben wir da. Oh Gott, Keller. Geisterhäuser und Keller. Das ist keine gute Kombi. Da hat's doch noch was gegeben, oder? Nicht? Ja, gut. Wo geht's denn da hin? Da geht's hinaus. Da wollen wir jetzt aber nicht aus. Nehmen wir Wasserflaschen mit, die da wahrscheinlich schon 20 Jahre rumliegt.
Gehst jetzt so einen Keller runter? So ein Kellerschlüssel, aber kein Keller dir. Ah, warte, da hinten ist das. Ah! Ja, öffnen! Mach's halt auf! Benutzen. Oh, das ist nicht gut. Machen wir doch da, oder? Wo soll jetzt die Schwert sein? Da ist Brocken. Cool. Ah! Was war das? Etwas, das ich nicht töten kann. Ich hasse es, wenn ich Dinge nicht töten kann. Kann ich das Schwert eigentlich ausrüsten? Was ist das bei Questgegenstände drin? Na, ist bei Questgegenstände. Sagt Ceres, dass du das Schwert gefunden hast. Natürlich, für sie mache ich alles. Es ist wirklich schade, dass man mit Ceres nicht... Also, wahrscheinlich nicht. Na, Baby? Komm, ist dir kalt? Ich wärme dich. Ich wärme dich. Ich will dich wärmen. Okay, das funktioniert nicht. Hast du das Schwert gefunden? Natürlich habe ich es gefunden. Ja, ich hab's. Gehen wir. Also, nach dir. Bitte, nach dir. Du und mein Vater. Ihr wart mal Freunde, nicht? Ich hoffe, wir sind es noch. Aber... Also, ich habe gehört, dass ihr euch zerstritten habt wegen irgendwas... Oder irgendwem. Meinst du die Geschichte mit Jennifer? Das ist schon lange her. Es war, bevor dein Vater deine Mutter getroffen hat. Aber du und Jennifer kanntet euch schon. Tja, mit Jen waren die Dinge nie in trockenen Tüchern. Was ist an ihr? Was zieht dich zu ihr hin? Ich weiß nicht. Vielleicht habe ich mich einfach nie für Bequemlichkeit und Ruhe entschieden. Bist du eifersüchtig? Brauchst du nicht sein. Und? Schreibe nicht so. Freunden zeigen wir das Herz, Feinden die Axt. Merkt ihr das? Weg mit dir! Ich hab dich im Blick. Der ist kaum wegen des Fischs hier. Wir dienen ihr, der Jungfrau, Mutter und Mume. Wenn nur mein Sven so ein Held sein könnte. Und? Oh. Entschuldigung. War mit Absicht. Wo ist Jennifer? Ich weiß nicht. Warum fragst du? Ich staune nur, dass sie dich alleine hat herkommen lassen. Wie meinst du das? Lassen. Nichts. Gar nichts. Ich hatte nur den Eindruck, dass sie dich nicht gern aus den Augen lässt. Schau, da sind sie. Ich glaube, sie ist eifersüchtig. Du brauchst nicht eifersüchtig sein. Schrecklich hell hier draußen. Schmerzt in den Augen. Die frische Luft wird dir gut tun. Die Götter werden nicht erfreut sein. Ja, unsere Gäste. Weißt du noch? Was ist mit deiner Hand passiert? Ich habe sie den Göttern geopfert. Vergib ihm, Jarl.
Geralt muss noch mehr über unsere Bräuche lernen. Wir auf den Skelligen stehen den Göttern nahe. Und je näher man sich ist, desto größere Opfer bringt man. Das größte und reinste Opfer, das man bringen kann, ist das Erdulden von Schmerz und Leid. Die Götter zu hören, ist ein Geschenk, kein Opfer. Aber die Hand ist ja noch droh, also hat er sich den Götter nicht geopfert, weil sonst hätte sie sich abgehackt. Diese Stimmen, die du hörst. Die Götter, ihre Stimmen. Das sind keine Götter. Das sind keine Götter. Hüte deine Zunge, Fremder. Du bist auf den Skelligen, unserem Land, und wir verehren die Götter. Wenn du nicht Ankreits Gast wärst. Ja, der Hexer meinte es sicher nicht böse. Hören wir an, was er zu sagen hat. Es ist wahrscheinlicher, dass es hier um deinen toten Bruder geht. Ich habe Geralt von Aki erzählt. Wir glauben, dass die Götter dir wegen deines Bruders zürnen. Du musst dich entschuldigen. Und zwar bei Aki. Ich wollte nicht. Aki ist ins Wasser gefallen. Die Götter werden wütend sein. Sind die Götter so grausam? Wütend, dass du mit deinem Bruder Frieden schließen willst? Sind die Götter der Skelligen so grausam? Sie sind gerecht. Die Gerechtigkeit verlangt, dass man den Toten gibt, was ihnen gehört. Oh. Was soll ich denn tun? Weißt du noch, wo Aki ins Wasser gefallen ist? Am Ostende der Insel, vor der Bucht. Die Strömung hatte uns zu Ululas Nadel getrieben. Dort ist es gefährlich. Die tückischen Strudel kosten immer wieder Seeleuten das Leben. Wir müssen hinsegeln. Akis Geist wird nicht ruhen, ehe das Schwert zu ihm zurückgekehrt ist. Nein, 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 nein! Die Götter werden zürnen. Ich spüre es. Keine Angst, Jarl. Die Götter lieben dich und haben Aki geliebt. Bestimmt wünschen sie dies. Vielleicht kann ich hinsegeln. Das Schwert muss zurückgebracht werden. Aber wer das tut, ist nicht entscheidend. Natürlich muss sie machen. Wonach soll ich suchen? Trug Aki etwas, woran ich ihn erkennen kann? Etwas, das die lange Zeit unter Wasser überstanden haben kann? Ja, den Ring unseres Clans. Das müsste reichen. Ich breche auf. Hat ganz alleine einen Riesen getötet. Dann dürfen wir sie tot aus der Taverne ziehen. Weißt du was? Weißt du, was ich euch jetzt sag? Das mit dem Brockwar und mit den Überresten, das machen wir, aber nicht jetzt. Jetzt machen wir mal wieder in der Story weiter. Das hässliche Entlein. Machen wir die Lambert-Quest. Hoppala. Schnellreise. Ach, da ist der Schnellreisepunkt. Wir müssen noch. Hä? Wieso werden wir wählen? Die will noch wählen. Ich muss nach Kaer Morhen, Freunde. Da muss ich hier. Die lange Suche nach Ciri jetzt sind der wieder. Zum Schluss. Uma, der hässlichste Mann der Welt und Opfer. Deine Mutter ist der hässlichste Mann der Welt. Um Ciri wiederzufinden. Geralt musste den Fluch brechen. Und so brachte er Uma zur Zuflucht der größten Spezialisten für Flüche, zur Hexerfestung Kaer Morhen. Wir müssen zum Lambert.
mitnehmen. Ah, der Eskel, was tust du da? Ah, mit dem Koyarin. Reden wir mal. Was tust du da? Beeindruckendes Exemplar. Ein Monat Spuren lesen und Verfolgung. Aber dann habe ich das Mistvieh rangekriegt. Glückwunsch. Aber ich frage mich trotzdem, warum du den Kadaver behalten hast. Willst du ihn ausstopfen und über den Kamin hängen? Keine üble Idee. Aber erst muss ich die Autopsie beenden. Der hier war ungewöhnlich schnell und stark. Ich will ihn gründlich untersuchen. Darf ich mal schauen? Möchtest du die Ehre haben? Nein, danke. Du schneidest, ich esse einen ab. Jawohl. Und damit er wieder ein Arschloch aussieht, ist dein Apfel. Untersuchen wir den Kopf. Lange Tasthaare, vortretender Frontallappen, aber das ist normal. Lange Ohren und ein Ohrring. Habe ich schon mal gesehen. Einige mögen glitzernde Objekte. Wie Elstern. Und im Maul? Gelbe, stumpfe Zähne. Die vorderen Schneidezähne fehlen. Oben und unten. Mag offensichtlich keine Zahnseite. Gut, weiter. Öffne seinen Bauch. Was soll das mit dem Apfel? Und? Irgendwas Interessantes? Unverdaute Nahrung aus einigen Jahrzehnten, wie es scheint. Menschenhaare, eine Gürtelschnalle, ein paar Kopper und ein Goldring. Willst du den Jennifer geben? Müsste wie neu sein, wenn man ihn ein bisschen poliert. Nein, danke. Sie trägt nur Silber. Selbst schuld. Der Rest ist ganz normal. Nur die Fettleber nicht. Offenbar hatte er eine Vorliebe für Säuferblut. Ach, schon wieder mal einer. Nette Klauen. Knapp 2 Spannen lang. Die wachsen pausenlos. Die Bestie war gut 100 Jahre alt. Muskulöse Beine. Vor allem die Oberschenkel und die Füße. Dieser Bastard war schnell, das sag ich dir. In einem Moment da, im nächsten wieder in den Schatten. Es dürfte schwierig gewesen sein, ihn zu sehen. Wie hast du ihn denn besiegt? Oh, lange Geschichte. Erzähl ich ein andermal. Nein, willst du es wissen? Ich habe fürs Erste genug gesehen. Er war alt und erfahren. Es wäre schön, wenn man das Alter eines Katakans anhand seiner Fährte bestimmen könnte, damit man einem wie dem hier nicht unvorbereitet gegenübersteht. Da hast du recht. Aber nicht jetzt. Bis dann, Eskel. So, wir müssen aber zum Lambert. Du bist der Lambert. Bist du der Lambert? Du bist der Lambert. Was ist das? Brauchst du Tränke? Nein, Schnaps. Aus Kartoffelschalen. Für meine Willkommensfeier? Wohl eher für meine Abschiedsfeier. Noch nicht gehört? Die Frau Zauberin möchte, dass ich das Phylakterium mit der Kraft des Kreises der Elemente verstärke. Sie sagt, es sei notwendig, um den Fluch zu brechen, der auf dieser Monstrosität liegt. Diese Monstrosität könnte Ciri sein. Du weißt schon, dass diese Monstrosität Ciri sein könnte? Ja, hab davon gehört. Wie wäre es mit ein bisschen Mitgefühl? Ich nenne die Dinge beim Namen. So bin ich nun mal. Oh Gott, du bist das Arschloch. Ich verstehe schon, du bist das Firmenarschloch hier. Irritierend. Irritierend, meinst du? Ich dachte, du stehst auf Zicken. Solange es Frauen sind? Dann hast du deine Königin gefunden. Schluss jetzt. Der Kreis der Elemente wartet.
Du klingst nicht sehr begeistert. Du klingst nicht sonderlich begeistert. Bin ich auch nicht. Der Weg zum Kreis ist keinesfalls ein Spaziergang. Lass mich mit dir gehen. Mit dem berühmten weißen Wolf wäre ich umso leichtfüßiger. Also, bereit? Natürlich. Kein Grund zum Trödeln. Lass uns gehen. Oh, ich wollte noch sagen, wir können nicht über die Berge gehen. Seit dem Felsrutsch letztes Frühjahr ist der Pfad versperrt. Nähern wir uns also von der Seeseite, wie bei der Prüfung des Medaillons? Genau. Erinnerst du dich an den Weg? Wie könnte ich den je vergessen? Derjenige, der mit seinem Medaillon zurückkehrt, erweist sich als würdig und kann auf den Pfad aufbrechen. Hat Wesemir je gehört, wie du ihn nachäffst? Ja, der alte Mann findet das nicht witzig. Wo rennt denn der hier? Ah, da. Savollas Durchbruch. Wurde der immer noch nicht geflickt? Wesemir würde gerne. Mich stört's aber nicht. Niemand wird eine Belagerung starten. Und ich habe eine Abkürzung zum Teich. Hätten die Schläger der Salamandra mal ein paar mehr Löcher in unsere Mauern gehauen. Oder diese Ruine in einen kompletten Trümmerhaufen verwandelt. Also, schwimmen wir über den Teich? Nein, ich habe hier ein Boot vertreut. Zum Fischen. Hätte nicht gedacht, dass du aufs Fischen stehst. Ich lasse Bomben ins Wasser fallen und sammle ein, was an die Oberfläche treibt. Jetzt ergibt das Sinn. Nehmen wir Petersilie mit. Brauchen für unsere Weißwürst. Wenn wir mal einen geilen Zahn zulegen hier. Bin ich da überhaupt richtig? Ich habe keine Ahnung. Ich glaube schon. Was ist er denn jetzt? Ja, kommst du mal oder nicht? Mein Gott, das ist wieder, den muss man wieder auffordern, dass er mitgeht. Immer abkürzer. Was jetzt? Ey, lass doch jetzt die Viecher. Ja, Scheiße. Harpie. Aua. Erst auf! Ja, das Maulkuss, Tom. Oh, heute das war der Lambert, auf den brauchen wir nicht hauen. Bitteschön. Ich mach die ganze Arbeit da. Ey, lass doch die Scheiße, lass doch den Vogel jetzt. So, haben wir es jetzt. Sieh einer an, ich bin beeindruckt. Wo hast du diese Tricks gelernt? Das ist eine Kunst. Ich habe sie von einem Meister in Serikanien gelernt. Bla bla. Erzähl das deiner nächsten Zauberin. Gut. Können wir jetzt ungestört zum Boot gehen? Lambert, Lambert.
Kommst du mit Wesemir wieder besser klar? Scheint so. Der Alte hält keine Moralpredigten mehr und ich versuche ihn nicht zu oft zu verärgern. Mhm. Klappt das? Mehr oder weniger. Aber die Festung ist groß genug. Wir gehen uns aus dem Weg. Der hat ein Boot verteut. Wo ist das Boot? Verdammt! Hab's genau hier vertreut. Ich schwör's. Das Seil war bestimmt lose. Echt? Und ich dachte, das Boot hätte sich selbst für einen kleinen Ausflug losgebunden. Oh Mist, in diesem Nebel werden wir nie... Gab's hier einen Sturm, bevor ich ankam? Mhm. Ja, vor 5 Tagen. Mhm. Der Wind hat das Segel erfasst, das Boot vom Anleger gezogen und dann ist es in die Büsche getrieben. Was war das? Jetzt müssen wir das scheiß Boot suchen. Da ist ein Boot, aber ich glaube, das ist es nicht. Und da sind wieder Viecher. Weil, warum auch nicht? Warum habe ich keinen Schwertsound? Warum habe ich keine Kampfmusi? Hey, was ist jetzt mit der Musi los? So, jetzt bitte nicht, dass der Ton rumbackt. Ich habe jetzt gar keinen Bock drauf. So. Ein Wasserweih. Das hat uns gerade noch gefehlt. Ein Wasserweih. Woher deine Mutter? Ach, das sind wieder die, wo mit Scheiße rumschmeißen. So Glück heute nicht früh aus. Also gut, der Höhleneingang ist gegenüber. Siehst du ihn? Über den Teich fahren, durch die Höhle, auf den Trollenkopf steigen und wir sind da. Klingt jetzt nicht mehr wie eine Tortur, oder? Nein, hab aber trotzdem Gänsehaut. Du weißt, dass es nur 2 Jungs aus meiner Gruppe geschafft haben? Ihr seid doch damals direkt in Speerspitzes Arme gerannt, oder? Mhm. Nagt das immer noch an dir? Nagen? Nein, bin aber stocksauer. Was zum Teufel sollte die Prüfung? Die meisten, die vom Kreis der Elemente zurückkamen, starben innerhalb eines Jahres in einem Sumpf auf der Jagd nach Ertrunkenen für 30 Kronen pro Kopf. Warum also das Ganze? Musst du Wesemir fragen. Habe ich. Mehrmals. Glaub mir. Auf geht's. Los geht's. Rein ins Boot. Gut, aber ich nehme das Ruder. Weil? Weil es mein Boot ist. Darüber wird nicht diskutiert. Okay. Begib dich aufs Boot. Hütte am See. Und am Ende der Straße steht mein Haus am See. Orangenbaumblätter liegen auf dem Weg. Ich hab 20 Kinder, meine Frau ist schön. Alle kommen vorbei, ich brauch nie rauszugehen. Ups, Na komm. Hock die nieder. Und dann fährt der Lambert uns da über den See rüber. Ja, der Lambert ist ein guter. Vom Aussehen her... Hast du das Boot alleine gebaut? Ja. Irgendwas damit nicht in Ordnung? Abgesehen davon, dass mir das Wasser bis zu den Knöcheln steht, nichts. Heul nicht rum. Wir schaffen es schon über den See. Vorausgesetzt, dass wir nicht irgendwo gegenfahren. Ich sehe die Hand vor Augen nicht. Was ich sagen will, vom Aussehen her erinnert mich der Lambert ein bisschen an meinen Vater. Der Nebel ist so dicht wie du letzte Nacht. Sehr poetisch, Geralt. Oh, soll ich dir ein Gedicht vortragen? Mit Freuden. Lambert, Lambert, was ein Arsch. Lambert, Lambert, was ein Arsch. Geh aus dem Wind, das Segel flattert. Sag einem Schneider nicht, wie man einen Knopf annäht. Okay, fast da.
Bereit für die Höhlen? Fast. Aber bevor wir reingehen... Erst ein Schlückchen Katze. Klar. Noch mehr schlaue Sprüche auf Lager? Leise gehen, sonst wächst du Speerspitze? Nein, Lambert, was ein Arsch. Das ist so geil. Du bist zickiger als Yen, ist der Speerspitze immer noch hier. Du bist zickiger als Yen. Du bist zickiger als Yen. Hoho, verlieb dich bloß nicht in mich. Auf geht's. Hörst du das? Klingt wie ein Kind. Das Tal ist doch unbewohnt. Nur wir sind hier. Es muss eine Täuschung sein. Ist es auch. Und wenn nicht? Nein, ist es. Da ist eine Täuschung, 100 Pro. Wir tun, was du willst. Es ist 100%ig eine Täuschung, aber ich möchte trotzdem wissen, was das ist. Wir sollten nachsehen, sicherheitshalber. Es ist eine Täuschung, aber ich möchte trotzdem. Lass ich bin uns neugierig. nachsehen. Sicherheitshalber. Wesemir hat recht, weißt du? Du stocherst wirklich in fast jedem Wespennest rum. Na schön, gehen wir. Ja, wenn da was nicht passt, dann lasst mir allein. Ich brauch die nicht. Ich bin Pro-Gamer. Sag mal, der Typ schaut irgendwie aus wie mein Vater. Der Lambert. Tatsächlich, da ist ein Kind. Junge. Aber trotzdem glaube ich, dass es ein Trap ist. It's a trap. Junge. Hey, kleiner Mann. Keine Angst. Du bist in Sicherheit. War so klar. Gut. Na schön, du hast recht gehabt. So. Was sagt man dazu? Darüber können wir später reden. Erst kümmern wir uns um die Neblinge. Das sind diese hässlichen Mistviecher. Aber trotzdem glaube ich, dass der Ton ein bisschen rumspackt gerade ein bisschen. Ja, das ist ein Baum. Alter! Hau ab! Mistviech! Jawohl, ja, mit dem Schädel. Alter, wie viel sind denn das? Ich vermisse die Kampfmusik. Ich glaube echt, dass der Ton gerade ein bisschen rumspackt. Aua! Aua! Scheiße! Mei, was macht er denn? Geralt, Kruzifix, stell die heute gar so, du Depp! Ich bin gleich hier. Oh, das ist jetzt nicht so cool. Wo ist er denn? Aua! Also vielleicht ein bisschen healen. Ein bisschen Gesundheit regenerieren war, glaube ich, nicht verkehrt. Ein Kruzifix, die scheiß Hirsch, hau ab! Boah! Jetzt hör doch mal auf da! Stirb! Einfach! Geht doch! Du hässliches Mistviech! Das hässlichste Viech, das ich jemals gesehen habe. Wo ist er denn jetzt? Abkaum. Gut. Easy. Eine Illusion. Wer hätte das gedacht? Das wirst du mir noch öfter vorhalten, oder? Klar. Soll doch jeder wissen, dass der berühmte Geralt von Riva wie ein kleines Kind gefoppt wurde. Wir könnten Rittersporn bitten, eine Ballade darüber zu schreiben. Wie wär's? Sollte über dich singen, sicher ist sicher. Machen wir das. Rittersporn sollte besser über Lambert, den klugscheißenden Hexer, singen. Besser als einfältig. Klugscheißer leben länger. Anderes Thema. Habe ich's richtig gesehen? Der Junge war... Ja, einer von uns. Muss bei seiner Prüfung ertrunken sein. Die Neblinge haben sich seine Stimme und sein Aussehen gemerkt. Reizend. Verschwinden wir von hier. Musst du mir nicht zweimal sagen. Ich wollte sowieso nicht herkommen. Lambert, es reicht. Ja, ich wollte eigentlich auch nicht herkommen, aber ich war einfach neugierig, was jetzt so passiert. Aber dass das eine Täuschung war, das war klar. Wir nehmen natürlich erstmal immer alles mit, weil da können wir wieder, das können wir wieder verkaufen oder tolle Sachen draus basteln. Lambert, was ein Arsch. Ich finde das so geil. Bereit?
Gehen wir mal rein da, oder? Was gibt's denn da Schönes? Geh durch die Höhle. Ich brauch Katze. Jawohl. Jetzt zeigen wir ein bisschen mehr. Halt, da gibt's Sachen. Geralt? Ich will nicht mit dem reden, ich will das Zeug mitnehmen. Das ist jetzt also. Verdammt, zu hoch. Nicht, wenn ich dir helfe. Erinnerst du dich? War Teil der Prüfung. Ein Hexer ist ein einsamer Jäger. Aber selbst ein einsamer Jäger braucht ab und zu Hilfe. Lese mir. Bereit? Du Fettwanst! 1, 2, 3. Du bist auch kein Leichtgewicht. Komm, gehen wir. Wir sind nicht freundlich zueinander. Das erinnert mich ein bisschen an meine Arbeit. Mei, hupf halt auf. Wand wirkt nicht sehr stabil. Hart vielleicht? Sicher, um Speerspitze aufzuwecken. Was, hast du Angst? Nein, ich denke nur, bevor ich handle. Entspann dich, bin bloß ausgerutscht. Wer ist Speerspitze? Das ist irgendein Viech, oder? Das über die reden nicht, das ist irgendein Viech sein. Kann der Ton mal aufhören rumzuspacken? Das nervt. Was? Ich hab was im Auge. Ist wohl ein Split. Knochen. Pulverisiert. Hoppala. Speerspitze war nie besonders gastfreundlich. Jetzt habe ich ihn leider nicht ausreden lassen. Irgendwas, er hat irgendwas im Auge, hat er gesagt. Da nehmen wir halt Fackel, oder? Wo muss ich denn jetzt eigentlich hin? Da? Nein, da komme ich nicht auf. Dann da. Das schaut richtig aus. Was macht der andere? Hey Lambert, was tust du denn? Ich hab ja keinen Bock auf mich. Oh Gott, da hinten ist was. Geh durch die Höhle. Was ist jetzt der andere? Hier stinkt's nach Moder. Was hast du erwartet? Veilchenduft? Das wär mal was. Ach, wie flauschig und fein es da schläft. Man wünscht, der Moment möge nie aufhören. Was? Was? Wer schlaft wo? Ah, ich glaube, ich sauf nur meine Katze. So. Oh. Ah, ich hab's doch gewusst, das ist irgendein... Hoppala. Zum Überraschungsmoment. Oh, jetzt hab ich... Ich komme auch so zurecht. Jetzt hab ich ihn aufgeweckt. Jetzt ist er jetzt wieder. Das ist nicht so toll. Und der Ton spackt schon wieder. Das gibt's doch nicht. Was ist mit dem Ton jetzt los? Ja gut, dann killen wir ihn heute. Uppala. Der ist jetzt wieder der Typ. Mein, mach halt, wenn du Depp. Du Trottel, du Trauriger. Toll, jetzt ist das Silberschwert auch noch hier. Ja, komm her auf. Du hässlicher Mist, Arschloch, Viech, Neger, was weiß ich. Boah. Ja, komm. Jetzt geh her, komm. Oh, hier ist er. Du Gesäßöffnung. Wirst du es überleben? Denke schon. Verschwinden wir von hier. Warte. Das ist für Voltaire, du Hurensohn. Voltaire? Wer ist das? Schon vergessen? Kleiner Kerl, Narbe auf der Wange. Genau da. Oh, jetzt erinnere ich mich. Ja, mehr können wir nicht tun. Hat es nie hier rausgeschafft. Gehen wir.
Gut. Ich sehe gerade, die Stunde ist rum. Ich würde sagen, wir dann speichern. Und zwar hier. Und dann gehen wir zum Hauptmenü zurück. Gut, also soviel zu The Witcher heute. Morgen geht's dann wieder weiter mit Jedi Fallen Order. Ich wünsche allen wie immer einen schönen Abend, eine gute Nacht, morgen einen schönen Feiertag und bis zum nächsten Mal. Servus!